this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ich hab dich schon überall gesucht. Was gibt's? Leihst du mir bitte dein Biologiebuch? Meins ist... Hab's nicht dabei. Siehst du mal nach? Ich bin leider spät dran. Wirklich. Wir sehen uns. Was ist denn mit Duce los? Findet ihr nicht auch, dass er sich in letzter Zeit komisch benimmt? Duce! Es ist wahrscheinlich unwichtig, aber vorhin... Oh, hi, Duce! Also, er war mit Operetta zusammen in den Katakomben unter der Schule. Dieser Schuft! Das passt nicht zu ihm. Du brauchst einen Beweis. Sein Schließfach. Ich durfte nicht hineinsehen, aber Spectra, was siehst du mit deinem Röntgenblick? Es scheint eine Art Blumenstrauß zu sein. Ein Geschenk für mein Kuscheltierchen. Das reicht. Cleo, wo willst du hin? Ich mach diese Operetta zur Schnecke. Ich möchte, dass es alle hören können. Operetta will mir meinen Freund ausspannen. Wer bist du überhaupt? Lass die Finger von Duce. Du zupfst an der falschen Geige. Wer dieser Duce auch sein mag, wenn er sich mit dir abgibt, spielt er nicht in meinem Orchester. Du rechnest dir Chancen aus, weil ihr beide aufsässig seid und die gleiche Gruselmusik mögt. Schau lieber mal in den Spiegel. Was soll das denn bitte du heißen? Du hast eine Spinne im Gesicht. Meine Musik haut euch alle aus den Schuhen. Noch nie im Leben wurde ich so erniedrigt. Sie wusste wirklich nicht, wer Duce ist. Vielleicht hat sie wirklich keinen blassen Schimmer. Wir müssen sie beschatten. Und sie auf frischer Tat ertappen. Wo sind wir denn hier gelandet? In den Monster-High-Katakomben. Die Schule kam erst später obendrauf. Psst, still! Cleo, was machst du denn hier unten? Überrascht? Hier hängt ihr also herum, du und deine neue Freundin Operetta, dein Kuscheltierchen. Mein was? Oh, nein, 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 es ist nicht das, was du denkst. Es ist mir etwas peinlich, aber das hier ist wahr, mein Tierchen Smokey. Mein heißgeliebter zahmer Drache, bis das Unglück geschah. Am heutigen Tag ist es damals passiert. Ich war ein kleiner Junge und wusste noch nicht, was ich anrichten konnte. Und der arme Smokey wollte einfach nur spielen. Die Starre soll sich angeblich am Jahrestag wieder lösen. Ich weiß nur nicht, an welchem. Und der Blumenstrauß? Naja, Blumen, Drachenfutter eben. Tut mir leid, wenn ich mich komisch verhalten habe. Na gut, es sei dir verziehen. Ich hatte recht. Willst du dich nicht auch bei Operetta entschuldigen? Lieber würde ich meine Haare abfackeln. Ich traue dieser blöden Kuh nicht über den Weg. Oh...